Also, über de Gumpe. Ich habe mir sowas von keinen Bock auf die Aufgabe. Also, ich meine, es ist ja eigentlich einfach, aber die hat mich vorne so. Da! Gibt gar kein Wort für da. Ja, jetzt geht's aufs Mal. Und jetzt geht's wieder nicht mehr. Ist fast klar gewesen. Okay. Kumpe, Kumpe, Kumpe und Kumpe. So. Brav. Wo komme ich jetzt da an? So. 100 Trampolin. Piu, piu, wow. BTF. Mal schauen, was der kleine Kollege uns zu sagen hat. Unter mir rot, zur rechten rot, nur ich soll blau erstrahlen. Also hat er uns grad gesagt, dass wir all die Dinge auf rot sollen stellen. Hoffe ich mal. Abgesehen davon, dass er ziemlich eingebildet ist. Aber es sei ihm verziehen, nicht wahr? Schließlich hat er uns geholfen. Hoffe ich. Und? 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 Unter mir rot, rechts von mir rot. Nur ich soll rot erstrahlen. Ah! Tada! Sie lädt sie so. Sie lädt sie so über und runter. Ich denk mal schon. Ah. Oh mein Gott, irgendwer läutet an, aber ich bin zum Aufnehmen und ich hätte keine Lust, irgendwann anzunehmen. Hör auf, Leute, Telefon. Stop ringing. Und ihr hört auf mich beschiessen. Warum denn eigentlich Leute eine halbe Stunde lang das Telefon schellen lassen? Ich meine, merkt man nicht schon nach irgendwie 5 Minuten, also jetzt grob gesagt 5 Minuten, dass der andere nicht um ist oder nicht abnimmt oder whatever. Wenn ich aber da anrufe, dann tue ich nicht irgendwie 30 Mal schellen lassen. Ist nicht so, als wäre ich schwerhörig, wenn mir jemand anruft. Wo muss ich eigentlich hin? Schön, dass ich auch weiß, wo ich hin muss. Da muss ich hin. Wo komme ich dort hin? Also entweder von da unten oder von... Nein, nur von da unten. Okay, wir haben alle Schätze, das ist auch schon mal gut. Dann machen wir uns am besten bereit für den Bossfight. Bereit für den Bossfight. Das reimt sich. Ich bin so episch. Episch am Fehlen. Kann man den nicht lähmen? Ich will nicht gekillt werden. Oh, geil. Nein, man kann sie nicht lähmen. Also, Schild. Fu! Einfach nur Fu. Okay, wir müssen sowieso zurück, also von dem her sicher noch ein Fortsetzen. Das ist auch gescheit die Aktion. So. Rundum laufen. Und wir sind genau dort, wo ich hin will. Weil da... Ich glaub, der Boss irgendwo. Dort hinten. Dann gehen wir doch zum Boss. Hey Boss! Wir kommen zum Boss in dem... Also eigentlich hätte ich sowieso da nicht müssen. Ah, da. Nein, nicht ganz da. Wow. Da. Und jetzt bloß keiner von diesen komischen Geistern. Ihr kriegt mich nicht. So. Boss Fight. Okay, gehen wir rein. Oh, super. Wie muss ich den besiegen, bitte? Ah, so. Tja. Okay, mein Schild hält jetzt nicht auf. Das ist auch sehr super. Aua. Er geht immer noch mal zurück. Aua. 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 Ey, du, das halte ich nicht lang aus, du scheiß Drache. Ey, du fliegst jetzt um. Ja, super, flieg du um. Muss ich dich etwa beider Köpfe berauben, oder was? Also da kommen wir nachher noch raus. Wow. Kann ich dich vielleicht lähmen? Nein, logisch nicht. Hä, wieso denn nicht? Oh. Au. Okay, das überleben wir nicht. Nein, wir überleben nicht. Ach ja, schöner Boss. Dann gehen wir halt nochmal zum Boss. Ich liebe Boss, wenn ich nicht weiter, also nicht weiterkomme, ist ja ein bisschen übertrieben, aber ich habe keine Idee. Also ich meine, er hat ja andere Attacken eingesetzt. Das heißt, eigentlich haben wir ihm schon geschadet. Es ist ja nicht so, dass er sich wieder, auf jeden Fall, es ist nicht so, dass er sich wieder regeneriert hat, wo er rumgeflogen ist mit seinem komischen Kopf. Arsch. Das ist meine Leben. Wow. Ey, das ist jetzt so eine Exekution. Hallo? Ich will mich nicht exekutieren. Ich kann mich ruhig selber exekutieren. Okay, Boss. Gehen wir halt nochmal rein. Also Schild hilft schon mal nichts. Den kommt halt ein bisschen um. Ich glaube, da hilft schon ein bisschen mehr. In der Tat, in der Tat. Aber. Ja, super. Spring nochmal drin, Link. Aber ich glaube, wir sind besser dran als letztes Mal. Aua. Ah. Ich bezweifle, dass man es schafft. Was, hör auf brennen. Boah. Oh, halbes Herz. Wir haben's geschafft! Oh, no, nein, ernsthaft. Also, super. Ein Boss, der sich transformiert. Ah, wie soll ich das schaffen? Hä? Wie soll ich? Das geht doch nicht. Ich will wieder mein Schild. Oh. Tod allen Geistern. Und allen sich selbst wiederbelebenden Drachen. Ich mein, what the fuck? Kannst du aus dem Weg? Dankeschön. Okay, aber immerhin wissen wir jetzt die Strategie. Immer schön ausweichen, genau. Dann wieder an und wieder ausweichen. Ich denke, die Strategie funktioniert ziemlich gut. Scheiß Hydra. Ist übrigens ein Hydra, glaube ich. Also ich habe noch nie eine Hydra gesehen, die Feuer spuckt, aber das ist wieder was anderes. Ah, ja, nie und ausweichen. Weißt du, dass die auch noch können zaubern? Das finde ich voll mies. Also, ja, bin ich voll mies. So, beide Köpfe besiegt. Jetzt kommt der Arsch. Ah, super. Ah, für den brauche ich wahrscheinlich den. Ja, für den brauche ich das Ding zum Kühlen. Oh nein, oh nein, oh nein, nein. Aua! Ah. Ah, Mann, ich bin doch geflogen. Wo bist denn du? Ja, endlich. Weh, du kommst in nochmal in einer Form. Oh, anderthalb Herzen, oh mein Gott. Aber wir haben es geschafft und wir haben einen neuen Herzcontainer. Und diese Herzen werden gefüllt. Das ist jetzt lange geworden. Mein Gott. Okay, ich sag jetzt nicht, nach was das Ding aussieht. Du erhältst die Saat des Lebens, eine Essenz der Natur. Leben entsteht, wenn Vögel diese Saat des Lebens in die Ferne hinaustragen. Oh, Marco Baum. Da muss ich meine Stimme wieder anpassen. Oh, Mick. Die Saat des Lebens gab mir neue Kraft. Nun geht es um die letzte Essenz der Natur. Aber dieses Mal träumte ich nicht. Ich zähle auf dich, Mick. Sie muss irgendwo in Holodrum verborgen sein. Viel Glück. Dank dir kehrt meine Kraft zurück. Gutes Gelingen, Mick. Weißt du was? Du bist ein Arsch. Jetzt heißt das also, wir müssen irgendwo das Ding suchen und wir wissen nicht, wo. Das ist auch mal awesome. Ah, naja. Erstaunlicherweise hat mir mein PC noch nicht gesagt, dass ich kein Dings mehr habe, keinen Speicherplatz. Was sehr verwunderlich ist. Hier kann ich schon gerne pflanzen. Super, den pflanzen wir. Pflanzi, Pflanzi, Pflanzi. Okay. Gehen wir zurück. Wenn dir was Neues zeigen. Was ist bloß los? Obwohl ich vom Bord bin, muss ich immer noch torkeln. Ja, das kennen wir schon. Dann schauen wir doch mal auf Karte. Das haben wir jetzt alles erkundet. Jetzt fehlt nur noch entweder der Teil, also der Teil sicher, die zwei Teile, aber die können wir jetzt gerade auch noch kurz erkunden. Und dann noch der große Bereich da oben. Und das Ding da. Naja, gehen wir es mal erkunden. Also ich weiß schon. Ah, wir sind vielleicht noch mal bei der anderen vorbei, wo wir das Kind benennt haben. Ah, da bekommen wir noch das Herz hoffentlich. Okay, jetzt schon mal. Okay, so ausgerüstet ist vielleicht nicht ganz die gescheiteste Idee, aber. Herzteil, Herzteil, Herzteil. Mann. Ja klar, du bist immer die Schneller, bla bla bla, rababa, rababa. Ich klaue dir deine Herzen, haha. Uff, du, das merke ich mir. Bei mir ist. Gibt's da innen was Neues? Wirklich. Ich mag meinen, es gibt was Neues, wenn man da reingeht. Vielleicht wenn man es andersrum spielt. Also wenn man zuerst Dings macht. Oracle of Ages und dann Oracle of Seasons. Oracle of Time. Ich glaube, es heißt Oracle of Ages, aber ich bin mir nicht sicher, ehrlich gesagt. Nein, so und so. Jetzt wir noch ein paar Schilder zerstören. Kann man die noch? Oh man, ich will das zerstören. Kaputt machen. Pam, puff, piep. So. Ich hoffe, das ist jetzt zerstört. Ich glaube schon. Das wäre falsch. Weil irgendwann bekommt man einen Ring. 1000 zerstörte Schilder. 1000 zerstörte Schilder. Oder irgend sowas.